Ich bin ehrlich mit euch. Ich liebe es, zu Hause zu sein. Ich gehöre einfach zur gemütlichen Sorte. Und das spiegelt sich auch in meinem liebsten Hobby wider. Polymerton. Ein Hobby, was man gut und gerne zu Hause an einem Schreibtisch machen kann. Einem Schreibtisch wie diesen hier. Den habe ich für meinen persönlichen Geschmack besonders einladend und besonders gemütlich dekoriert. Denn leider ist es sich nicht nur an diesem Schreibtisch, um Polymerton zu modellieren, sondern manchmal auch, um etwas für die Uni zu erarbeiten. Da kam mir allerdings die Idee, dass ich doch mein Polymerton-Hobby benutzen könnte, um mir diese Arbeitszeit etwas zu versüßen. Und wir schauen gemeinsam mal, ob es was wird. And though you're not here anymore, I still think about you. 'Cause baby, yeah, I didn't forget you. Hey, no, I didn't forget you, baby. I know we drifted so far apart. And I know we both made a brand new start. Um diese Tastenkappe aussehen zu lassen wie ein Stück Kuchen, benutze ich eins meiner Tools, um etwas Struktur reinzubringen. Anschließend benutze ich Pastellkreide in den Farben Orange, Gelb und Braun, um eine Art Backfarbe zu machen. Diese Backfarbe lässt meine Tastenkappe so aussehen, als ob sie gerade frisch aus dem Backofen kommt. Along my line. 'Cause baby, yeah, I didn't forget you. Oh, I didn't forget you, baby. Hallo, es ist der nächste Tag. Das liegt daran, dass ich gestern Abend nicht mehr weitermachen konnte, denn als ich die Heißluftfritteuse aufgemacht habe, habe ich gesehen, dass meine Tastenkappen geschmolzen sind. No! Sehr, sehr unglücklich. Ich habe extra eine alte Tastatur verwendet, die ich von meinem Freund zur Verfügung gestellt bekommen habe, damit ich nicht meine neue, coole Tastatur verunstalte. Leider habe ich eben nicht gecheckt, ob die Tastatur aus PBT-Plastik gemacht ist oder nicht, was super essentiell ist, weil PBT-Plastik in der Heißluftfritteuse eben nicht schmilzt. Wie sagt man so schön? Man lebt und man lernt. Dementsprechend habe ich mir jetzt neue Tastenkappen bestellt. Die sollten im Laufe des Tages ankommen. Und ja, dann sehen wir uns, sobald die neuen Tastenkappen da sind. Oh, I'll never forget you, baby. Oh, Dadurch, dass ich heute nicht zum ersten Mal eine Tastenkappe eindecke, funktioniert es deutlich besser als gestern. Also kann ich vielleicht sogar fast schon dankbar sein, dass meine Tastenkappen gestern geschmolzen sind. Endlich können wir die Tastenkappen dekorieren. Mit weißem Polymerton habe ich eine Sahnespirale gemacht. In diese Sahnespirale stecke ich nun 2 Erdbeerhälften, die ich schon mal für einen anderen Kuchen modelliert habe. Mit flüssigem Ton möchte ich die Sahnespirale etwas realistischer aussehen lassen und ihr mehr Struktur verleihen. Man kann es mir hier nicht ganz ansehen, wahrscheinlich weil man mein Gesicht nicht sieht, aber ich bin höchst konzentriert, denn eine Tasse zu modellieren ist ziemlich schwer.
bin total froh, es geschafft zu haben. Ich habe zwischenzeitlich echt daran gezweifelt, mit den geschmolzenen Tastenkappen, mit den Planänderungen, die ich zwischendrin machen musste. Ich habe echt eine Zeit lang gedacht, das wird nichts mehr. Oder kurzzeitig dachte ich auch, oh mein Gott, Julia, das sieht so dämlich aus. Mal wieder eine Lektion bekommen in Sachen nicht zu früh verurteilen. Und hier sind sie. Yay! Ich bin sehr zufrieden. Die Sachen, die ich letztendlich modelliert habe, sehen ziemlich anders aus als das, was ich mir ursprünglich vorgestellt habe. Zum Beispiel sollte dieses Stück Kuchen hier zweistöckig sein. Ich habe aber dann relativ schnell gemerkt, als ich die zweite Schicht drauf gemacht habe, also den zweiten Boden, dass das irgendwie unproportional aussieht, weshalb ich letztendlich nur diese Sahneschicht drauf gemacht habe und keinen zweiten Boden. Der Death Strand sollte ursprünglich ein Bär werden, weil ich dachte, das würde von den Farben her ganz gut passen. Ist letztendlich ein Huhn geworden, was vielleicht auch nochmal eine ganz nette Erinnerung an meinen Phone Hipper ist, den ich zuletzt gemacht habe. Die Kaffeetasse wollte ich genauso machen, es hat gut funktioniert, weil ich Tasten modellieren immer sehr, sehr schwierig finde, weil sie eben rund sein müssen. Bei mir verformt sich das super schnell, deswegen werden runde Sachen bei mir immer so ein bisschen eiförmig. Und die beiden Bücher, die ich hier auf dieser Tastenkappe modelliert habe, sollten ursprünglich eine Topfpflanze werden. Das hat nur bis zu dem Punkt funktioniert, an dem ich die Pflanze tatsächlich modellieren wollte. Dann ist mir nämlich aufgefallen, ich habe in meinem Leben noch nie eine Pflanze modelliert und so eine Topfpflanze hat ja doch irgendwie ziemlich viele kleine Teile und dann dachte ich mir, okay, für diesen gemütlichen Vibe passen auch wunderbar Bücher. Jedenfalls abschließend, ich hätte ehrlich gesagt vor, weiß nicht, einem Monat nicht gedacht, dass ich mich mal an Tastenkappen dran traue. Ich hatte wirklich viel Spaß. Ich hatte kurz die Befürchtung, ich habe mich etwas übernommen mit 4 Tasten, aber im Endeffekt sind es genau diese Momente, in denen man seine Fähigkeiten verbessert. Ich hoffe, die Tastenkappen gefallen euch genauso gut wie mir und wenn ihr nur halb so viel Spaß beim Zuschauen hattet wie ich beim Modellieren, dann bin ich mir sicher, dass wir eine tolle Zeit zusammen hatten und ich freue mich schon darauf, wenn wir uns das nächste Mal sehen.